Yo, ich grüße euch, what's poppin'? Wir fangen ab dieser Folge an mit diesem wunderbaren Lehrwerk, das ich in der letzten Woche schon mal aufgezeigt hatte. Und zwar die Hilfe zur Introspektion. Also sprich Selbstreflexion und Veränderung der eigenen Charakterzüge. Und dieses Buch wurde verfasst von Josef Drabeck und Franz Bardon, bei denen jetzt noch zusätzlich die Bilder gezeigt werden, damit man weiß, um wen es geht. Zu Beginn des Buches werden wir mit Darstellungen der Elementare konfrontiert, und zwar Salamander fürs Feuerelement, Sylphen fürs Luftelement, Undinen fürs Wasserelement, aber auch die Gnome fürs Erdelement, dass wir einfach mal so ein bisschen eine Vorstellung in unseren Köpfen erzeugen können, was für Lebewesen es auf diesen astralen Ebenen gibt. Ja. Beim Vorwort, da hat sich der Autor Lukas Lujecki mit der Theorie und mit der Adaptation der ganzen Wissensbestände in dem Buch auseinandergesetzt, was dahingehend sehr interessant ist, weil dieses Buch ja eigentlich sozusagen anzusetzen wäre bei der ersten Stufe von Bardon. Das heißt, Lujecki erklärt erst, okay, wir haben aktive und passive Elemente, also sprich aktiv positiv und negativ passive Qualitäten. Es liegt in der Natur jedes Menschen, diese Qualitäten mehr oder weniger ausgeprägt zu wissen. Und da verweise ich kurz auf Geburtshoroskope etc. pp. Mit den Eigenschaften der einzelnen Sternzeichen und auch mit den dominierenden Elementen in dem jeweiligen Sternzeichen. Wenn wir jetzt sagen, okay, wir haben einen Wassermann, haben wir ja vorzugsweise Luft, und dann müsste man halt nochmal nachschauen, okay, was macht einen Wassermann so aus? Positiv und negativ. Aber das Interessante ist, wenn ich mich an meine Gespräche mit meinem Mentor zurückerinnere und auch auf das verweise, was in den Folgen zuvor gekommen ist, was die Charakterschulung betrifft, dann hat jeder irgendwo jede Qualität zu einem gewissen Grad in sich drinnen. Ne? Die Regulation, die kann man dann selber übernehmen. Ne? Sagen wir jetzt, jemand ist sehr extrovertiert, das heißt, da muss das Selbstbewusstsein ziemlich nach oben reguliert sein, plus der eigene Wille, irgendetwas durchzusetzen, auch weiter nach oben gerollt, während die Introvertierten dann eher so ein bisschen das zurückgeschraubt haben mit dem Selbstbewusstsein und auch mit dem Willen. Ihr wisst wahrscheinlich, was ich damit ungefähr andeuten möchte. Das Denken sollte natürlich von euch übernommen werden. Ne? Lujecki sagt jedenfalls, dass das Erkennen und das Wissen über diese ganzen Eigenschaften, die es zu erörtern gilt, dahingehend vorteilhaft sind, wenn wir beispielsweise, sagen wir mal so, du hast einen gechillten Tag gehabt, ne? Du bist eigentlich komplett happy, bist zufrieden mit dem, was du erreicht hast, und so, bupp, auf einmal bist du voll niedergeschlagen, ne? Bist melancholisch, depressiv, und es gibt keinen rationalen Grund dafür. Ja? Es ist nichts vorgefallen, wo du sagen könntest, okay, jetzt habe ich einen Grund, mich depressiv zu fühlen. Wenn man dann diese Gefühle, diese Qualitäten wirklich auseinander differenzieren kann, auch mit diesem klaren Bewusstsein, hey, gibt ja keinen Grund, dann könnte man dementsprechend weiter forschen, auch wenn man zum Beispiel jetzt Entitäten mit dem bloßen Auge nicht wahrnehmen kann, vielleicht dann eben später mit dem Training, dann könnte es sein, okay, jetzt habe ich da diese Eigenschaften gefunden. Diese Eigenschaften gehören zu einem gewissen Element. Ja? Und wenn ich dieses Element identifizieren kann, plus negative Qualitäten des Elements, könnte man davon ausgehen, dass vielleicht ein Elementarwesen aus diesem Elementebereich gerade da ist, und weil es eben negativen Qualitäten fördert, ne, dass man es mit einer negativen Entität zu tun hat. Das wäre eine Möglichkeit, laut den Worten, die Lujecki in seinen Anfangsworten genannt hat. Und darum ist es ja notwendig, seinen inneren Tempel aufzubauen. Ne? Man sagt doch, der Tempel Salomons. Das ist kein externes Produkt, was man da irgendwo
auf der Landkarte irgendwie markieren kann, sondern es ist der eigene Tempel, im Endeffekt das eigene Konstrukt, was man sich selber erschafft. Und dieser Tempel sollte ja unerschütterlich sein. Und diese Unerschütterlichkeit, und die bekommt man eben durch das Legen eines starken Fundaments, wozu eben die Introspektion notwendig ist. In der Stufe 1 von Badern wird geäußert, dass diese Introspektion wichtig ist, um eigentlich nach dem Höheren streben zu können. Und Luschetsky hat dann gemeint, zu Beginn sollten wir natürlich jetzt physisch, materiell und dann Vergangenheit und Zukunft berufend, sollen wir uns natürlich erstmal überlegen, welche Verhaltensweisen legen wir grundsätzlich an den Tag? Wie oft passieren sie? Wie häufig? Wie stark passieren sie? Und dass man sie ja den Elementen nach zuordnen soll. Ne? Also da fängt es dann an mit dem Solve, das Auflösen und das Analysieren seiner einzelnen Bestandteile des Charakters, sodass nach dieser Analyse ein bewusstes Coagula entsteht, also ein Erstellen, ein Synthetisieren, ein Entwickeln der neuen Eigenschaften, die man bräuchte, um seinen Weg zum Höheren weiterstreben zu können. Ne? Und dazu hat er auch eine Grafik, und zwar den Tempel des Salomon. Und der Tempel des Salomon ist ja im Endeffekt nichts anderes als das Tetragrammaton. Also Feuer, Wind, Wasser, Erde. Die ganzen Polaritäten sind dann miteinander verbunden. Einmal Feuer mit dem elektrischen, dann Wasser mit dem magnetischen, Luft als das Neutrale, als das Vermittelnde und dann die Erde als Kombination von dem elektrischen, magnetischen, das geregelt ist im physischen. Ja. Ich blende da jetzt mal kurz eine Grafik ein, die auch in dem Buch vorhanden ist. Und zwar, da geht es dann, da muss ich selber gucken. Stimmt, da sind die 4 Sachen drinnen mit Wollen, Wissen, Wagen und Schweigen. Wer Bardon gelesen hat, der weiß Bescheid. Da möchte ich auch nicht näher drauf eingehen. Jedenfalls, wenn wir verschiedene Elemente miteinander kombinieren, kriegen wir auch diese Zustände wie heiß, trocken, feucht und kalt. Ja, aber da geht dann der Autor selber nicht so wirklich drauf ein. Das ist etwas, womit man sich dann auch selber beschäftigen könnte oder auch sollte. Wichtig dabei ist es, dass wir dann auch gucken, weil das steht ja da in dem Solve-Bereich, diese Introspektion, ja, dieses Bewusstsein um seine Charaktereigenschaften, um die Ausprägung der Charaktereigenschaften, ist halt notwendig, dass sich dann der Kreis, das Obere, ja, in Bewegung setzt. In dem Buch selber steht, ja, man ist ja noch tot, ne? Tot im magischen Sinne, weil man sich eigentlich unbewusst im Leben betätigt, anstatt sich aktiv mit verschiedensten Sachen zu beschäftigen. Aber gerade dieser erste Schritt mit dem Beobachten fängt dann an, dieses Innere bisschen aufzurütteln, dass die Elemente in einem selber anfangen, sich zu bewegen und auszugleichen und dass da eigentlich dieses echte Leben reinkommt. Ja. Dann sehen wir auch noch in der Grafik ein Kreuz, das Akasha, das Pneuma. Also wir wissen ja schon, der Mensch besteht aus Geist, Seele und Körper, aber der wirkliche Geist ist dann aus dem Akasha entspringend, wo auch eigentlich die Elemente entspringen und diese Harmonisierung all der Elemente führt ja wieder zurück zu diesem allgemeinen Ganzbewusstsein. Also ein interessanter philosophischer Gedanke, wenn man das so betrachtet, weil auf der einen Seite kommen wir aus dem Akasha, aber auf der anderen Seite gehen wir wieder zurück. Ne? Alleine kommen wir und alleine gehen wir. Bis du kommst in Herrlichkeit. Amen. Also liegt es an uns, eben diese Sachen, diese Bewegung aufrecht zu erhalten und uns Tag für Tag stetig zu verbessern. Klar, wir brauchen auch noch Pausen, ne? Brauchen wir nichts sagen. Pausen braucht man immer mal, um sich zu erholen. Jedenfalls erwähnt er dann auch noch, dass
dass es 3 Phasen, also bei der Introspektion geht es um 3 Phasen aus der Akasha-Perspektive, also eigentlich so aus dieser Vogelperspektive. Zum ersten, wenn wir uns jetzt mal einen Menschen anschauen, egal wen, ihr könnt euch irgendjemanden vorstellen, ihr könnt euch auch selbst vorstellen. Zuerst, wir sehen ja die sogenannten Schlafschafe, ne, wenn wir die ganzen Worte aus verschiedensten Bereichen angucken wollen. Bei denen läuft es so, dass die passiven Charakterzüge, dieses Unbewusste, es läuft einfach dahin, ohne sich bewusst zu sein, was man überhaupt tut. Das steht über dem Aktiven, über der bewussten Entscheidung, etwas zu tun. Ja? Um etwas zu erschaffen, zu entwickeln, sich zu verbessern, vielleicht auch etwas zu zerstören, keine Ahnung. Aber da sagt er, okay, das Passive ist noch dominant. Ja, und führt dann eben zur Passivität, zum Zersplittern des Geistes auf verschiedenste Sachen. Oder wenn wir jetzt sagen, beispielsweise, bist halt extrem faul, ne? Und hast keine Bock, deine Rechnungen anzugucken oder irgendwelche Briefe oder irgendwas. Dann häufen sich ja diese Sachen, ne? Man kriegt dann mit der Zeit Mahnungen, wenn man Rechnungen nicht beglichen hat, wenn man Termine nicht wahrgenommen hat, etc. Es gibt immer mehr Stress und Probleme. Und durch diese Passivität, ne, dadurch, dass man einfach diesen unbewussten Charakterzügen den Vorlauf lässt, vervielfältigen sich auch dann dahingehend die Probleme. Auch beim Fastfood-Essen. Wenn du jetzt lieber nur Fastfood isst, ne, dann wirst du ja auch irgendwann fett und picklig und assi und dein Körper ist total schwach und lethargisch. Das verstärkt deine Faulheit. Das verstärkt auch deine vielleicht depressive Gedanken etc. pp. Also alles irgendwo ist miteinander vernetzt, wenn man eine Sache tut. Dann kommen wir zur dritten Phase, wenn man anfängt, sich bewusst zu werden, dass man was ändern muss. Ja? Dann fängt es an, dass das Passive durch das Aktive etwas mehr ausgeglichen wird. Ne? Man läuft dann so innerlich harmonisch ab, man ist Teil freier Wille, Teil immer noch Sklave seiner passiven Qualitäten. Aber das, was sozusagen noch schwach ausgeprägt war, das kommt jetzt dann immer mehr ins Bewusstsein rein und es wird auch bewusster umgesetzt. Und das wiederum führt dann zur Phase 3. Das Aktive wird dominanter, übersteigt das Passive und dann kommen wir eigentlich in den Begriff Evolution. Das ist ja eigentlich das, was jedes Leben auf diesem Planeten oder vielleicht auch im Weltall ausmacht. Evolution. Man muss sehen, was man scheiße macht, man muss es verbessern und immer weiter aufbauen und wird dann immer stärker, immer mächtiger, immer selbstbeherrschter. Und dann sind wir eigentlich dort, wo wir sein möchten. Weil wir wollen ja nicht irgendwie die ganze Zeit rumgesplittert im Kopf sein, so nach dem Motto, okay, ich muss das und das und das und das alles machen und ich habe keinen Bock und ich will keine Probleme und die ganzen Probleme häufen sich und sondern wir wollen einfach gucken, dass wir das alles auch irgendwo beherrschen können, was uns äußerlich und innerlich beschäftigt. Letztendlich sollte ja das Ergebnis dieser ganzen Evolution sein, dass man zu den Kernqualitäten der 4 Elemente kommt, und zwar zur Allmacht, zum Allwissen, zur Allgegenwärtigkeit und zur Unsterblichkeit. Wenn wir uns diese Begriffe anschauen, ja, wenn man die mit dem irdischen Denken, sage ich mal, interpretieren möchte, dann sind es schon ganz gewaltige Qualitäten, die man körperlich an den Tag legen könnte. Jedoch geht es hier um die Essenz, um das Verständnis dieser Begrifflichkeiten und auch die Erkenntnis, dass in jedem von uns, weil Abbild Gottes, ne, Gott hat ja all diese 4 Qualitäten komplett ausgearbeitet, sozusagen. Und diese Essenzen hat jeder von uns drinnen. Nur die gilt es durch die Verbesserung unserer Qualitäten zum Gedeihen zu bringen. Weil je mehr Qualitäten, also aktive Qualitäten du kultivierst, desto mehr hilfst du den Essenzen dabei auch zu wachsen. Ne? Du brauchst ja diese ganzen Sachen, damit die Hauptsachen wachsen. Und so kommen wir dann im Endeffekt auch zu den elementaren Korrespondenzen, und zwar, dass das Element Luft zum Intellektuellen gehört, Feuer zur inneren Befreiung, Katharsis, Fegefeuer bereinigt ja die Schlacke,
die in einem drinnen ist. Hilft aber auch beim Visualisieren, Imaginieren, also dieses Formen, dieses Sehen und Fokussieren von etwas wird zum Feuer zugeordnet. Wasser zum Emotionalen, zum Fließenden, weil wir kriegen ja verschiedene Gefühle mit, wenn wir das mal aufs reale Leben beziehen möchten. Was dann eigentlich wiederum bedeutet, okay, dieses Emotionale, ne, kommt und geht, Ebbe und Flut, das passt einfach zum Wasser. Und sich dann dem Ganzen bewusst zu sein, wird dann wieder der Erde zugeordnet, weil letzten Endes die Kombination aus Feuer, Wasser, Luft, bupp, im Ergebnis Erde. Also ich sehe den Block, ich sehe das Buch, ich sehe die Kamera. Ich bin mir meiner Charakterzüge bewusst, mehr oder minder, so wie bei fast jedem. Ne? Aber es geht ja darum, mehr zu erkennen und zu verändern. Und wenn wir diese 4 Elemente nochmal eben zusammenfassend betrachten als Essenzen, dann geht es letztendlich darum, dass diese Qualitäten ja auf die Erde gebracht werden müssen, ne? Auf die Erde gebracht, im Sinne von, man muss sie leben, man muss sie zeigen, es muss ja deutlich gemacht werden. Und klar, je nach Kontext, in dem man lebt, müsste man auch diese Essenzen an diese Dinge anpassen. So nach dem Motto, man hat so einen Universalschlüssel dadurch, dass man überall flexibel und vernünftig agieren kann, ohne an seinen Qualitäten einbüßen zu müssen. Das waren auf jeden Fall die Worte von Lukas Lojecki und zusätzlich hat er dann diese Grafik, die wir am Anfang gesehen haben, nochmal adaptiert auf 2 weitere Methoden, und zwar, dass das im magischen Bereich einfach die Macht über sich selbst ergibt, letztendlich, wenn man die Elemente in Harmonie gebracht hat und seine negativen Qualitäten gemeistert hat, im Sinne von, ich kann sie kontrollieren, beherrschen und dementsprechend eindämmen. Und dementsprechend sehen wir dann auch in der psychischen Adaptation dieser ganzen Lehren, dass wir einerseits wissenschaftlich arbeiten müssen, ne? Wir haben ja unsere Bücher, wir haben auch unsere Erfahrungswerte und wir können aus verschiedensten Wissenschaftsbereichen ja Wissen aneignen, um unsere Eigenschaften vielleicht besser zu verstehen und gezielter darauf einzugehen, je nachdem, welche Sprache wir für uns selber sprechen. Und dann kommen halt diese Hauptsäulen der Magie, wie wir sie kennen, mit Wagen, Wissen, Wollen und Schweigen. Aber da muss man auch, da steht es auch in der Grafik, man muss auch ehrlich zu sich sein. Wie Bardon auch sagte. Gut, jetzt haben wir erst einmal den einen Teil fertig gekriegt. Jetzt kommen wir schon zum Vorwort des Autors. Und das erste Vorwort, was dann nach Lojecki kommt, ist von Bardon selbst. Interessanterweise hat er da die Erklärungen für die Veränderung von Charakterzügen etwas ausführlicher erklärt, was man natürlich auch im Goldenen Buch der Weisheit finden kann. Jedenfalls gehen wir hier auch nochmal kurz drauf ein, was Bardon da erklärt hatte, damit wir mit diesem Grundwissen in der nächsten Folge schon mal die ersten Charakterzüge etwas genauer betrachten können. Und zwar, er hat es aufgeteilt in A und B, und zwar die hermetische Wissenschaft und die Initiation selber. Bei der hermetischen Wissenschaft wissen wir, also alle, die sich eben schon mit Bardon beschäftigt haben, die wissen das auf jeden Fall, dass diese Wissenschaft dazu ja dient, den Menschen als solches zu verbessern, also das Individuum. Und diese Lehren, das ist jetzt zum Beispiel aus unserer westlichen Kultur eher diese hermetische, während jetzt die östlichen Kulturen die buddhistische oder hinduistische oder taoistische Sichtweise verfolgen, aber im Prinzip ist es ja irgendwo das Gleiche. Also im Prinzip, Leute. Jedenfalls zurück zu diesem Verbessern einer selbst. Interessanterweise, wir reden oft von Schicksalsschlägen oder es gibt irgendwelche Gurus oder Meister oder durch die Selbsterkenntnis, was man verbessern sollte. Und das sind sozusagen die 3 Lehre in unserem Leben. Ne? Schicksal, man selbst oder eben ein Lehrer, der vielleicht das sieht, was wir bei uns selber nicht sehen können oder wollen. Weil, ja, ich meine, vielleicht ist man ein bisschen sturköpfig, vielleicht ist man ein bisschen arrogant, vielleicht ist man unwissend, vielleicht ist man ein bisschen unbewusst. Wir wissen es nicht, was bei dem jeweiligen Individuum zugrunde liegt. Im Endeffekt, es geht ja darum, diese Sachen aufzudecken. Und das sind diese 3 Lebenslehrer, sage ich mal,
doch wichtig, wenn es darum geht, mehr zu erkennen. Was wir auch hinzufügen sollten, wäre zum Beispiel auch die Art und Weise, wie man darauf kommt, sich selbst zu verbessern. Also entweder man macht es wie magisch Interessierte und gehen den Weg direkt durch irgendwelche Kurse oder durch Erklärungen von irgendeinem Magier, der einem zusagt, oder man ist religiös angehaucht, hält sich auch an die Dogmen, die die jeweilige Religion verkörpert, dann sind wir eigentlich bei der Qualitätenlehre, während der Weg selber, also die Magie selber, der quantitative Weg ist. Im Sinne von, okay, ich beschäftige mich jetzt ausgiebig mit dem Ganzen, ne, so richtig auch wissenschaftlich und arbeite die ganze Zeit daran. Bei der Religion ist es dann mehr so, ich habe diese Eigenschaften wahrgenommen, ich versuche sie in mein Leben zu implementieren, ohne wirklich drüber nachzudenken, aber ich will ein guter Mensch sein. Also eher unbewusst mit der Religion, und bei der Magie ist es so, okay, ich gehe da jetzt voll bewusst rein und ich mache einen Haufen Arbeit. So zum Unterschied quantitativ, qualitativ. Und dementsprechend kommen wir auch wieder auf diese Begrifflichkeit Magie für die quantitative Seite und die Mystik für die qualitative Seite. Und wer den Weg der Magie wirklich beschreitet, der hat ja sozusagen, laut Bardon auch, immer noch Teile des Mystischen inne. Weil die Charakterveredelung ist ja die qualitative Verbesserung des Charakters. Und dann sind wir schon in der Mystik. Und die Anzahl der Taten aus diesen Qualitäten heraus manifestiert sozusagen die Quantität des Charakters. Ne? Das, was man dann tatsächlich macht. Dann greift er den Punkt Menschen auf, dass der Mensch in Geist, Seele, Körper aufgeteilt ist. Dementsprechend hat er das auch in die 4 Elemente aufgeteilt, wie zum Beispiel jetzt beim Geist. Da sagt er, Feuerelement, der Wille, Luftelement, der Sinn oder der Intellekt, dann Wasserelement, die Emotion, das Gefühl und Erdelement, das Bewusstsein. Denn da steht, ohne diese 4 Elemente in dieser Mentalsphäre ist die Konzeptualisierung des Geistes nicht möglich. Jetzt so ein bisschen frei aus dem Englischen übersetzt. Dann haben wir die Seele, die im Endeffekt ein Ausdruck des Mentalen ist und die Form des Geistes dementsprechend beeinflusst. Da ist die Qualität des Körpers ein bisschen verdichteter und astral mehr von dieser elementaren Substanz. Wenn wir jetzt wieder an die Salamander und Sylphen und so denken, ne, die sind ja die Verkörperung der Elemente aus dem Bereich, aus dem sie kommen. Und dann haben wir letztendlich auch diesen physischen Körper, so wie wir es kennen. Da sind ja Mental- und Astralkörper dran gebunden. Astralkörper durch die Mentalmatrize, Astralkörper und physischer Körper durch die Astralmatrize. Aber das steht alles schon der Weg des wahren Adepten drin. Das heißt, im Endeffekt ist es hier nur eine Wiederholung, was da drin steht. Das Interessantere hier in dem Buch ist aber um die Energiezufuhr für die 3 verschiedenen Körper. Weil da differenziert Bardon etwas mehr in der Hinsicht, dass der Geist selber, das können wir auch sofort auf unser Realleben beziehen, ne? Durch sensorische Wahrnehmungen kriegen wir ja extern das Futter, also kühles, kaltes Wasser trinken wir und es erfrischt uns. Das Sprudel im Wasser, das belebt uns, das prickelt, das ist schön und vermittelt ein gutes Gefühl. Externer Eindruck durch Sinne. Intern, also das interne Futter, sind dann eigentlich unsere Gedanken und Ideen, die wir haben. Oder auch unsere Wünsche, die wir gerne in der Realität zu sehen wünschen. Und bei diesem internen Futter für den Geist geht er auf Menge und Attribution ein. Ja? Das bedeutet dann im Endeffekt, wenn du viele Ideen hast, wenn du viele Gedanken trägst oder wenn du viele Wünsche in dir trägst, dann geht es in Richtung quantitativ, also alles, was dort die ganze Zeit vor sich geht. Und das, was wir mit den Gedanken verknüpfen, zum Beispiel eine Partnerschaft wäre jetzt schön, ja, ist dann wieder die qualitative Seite des Ganzen. Und das spielt sich alles bei uns sozusagen metaphorisch gesehen im Kopf ab, im Geist ab. Wenn wir jetzt zum Beispiel viele Ideen in Richtung Weiterentwicklung haben, dann ist das natürlich dahingehend auch wieder positiv.
geht wieder ins Quantitative, während der Grund, weswegen wir so denken, die Reinheit, die qualitative Seite bestimmt. Also wir wissen es ja auch vom Essen. Wir können viel essen, wir können wenig essen. Dadurch können wir ja unseren Energiehaushalt, also unsere Kilokalorien dementsprechend beeinflussen. Ja? Die Art und Weise des Essens, zum Beispiel Fastfood im Vergleich zu richtigen, natürlichen Lebensmitteln, ist auch ein gewaltiger Unterschied. Und so läuft es ja auch mit unseren Gedanken und den Attributionen ab, ne? Ob das mentale Futter gut für uns ist. Beispielsweise kommt dann Bardon mit den Punkten Wille, Intellekt, Bewusstsein, Ich-Bewusstsein rauf. Zum Beispiel, dass, wenn der Wille im Balance ist, ist er frei. Wenn er nicht im Balance ist, dann bist du ja willenlos im Endeffekt und es kann sich dann quantitativ in Impulsivität äußern, ja, oder in Sturheit qualitativ. Der Intellekt, der äußert sich quantitativ, vermutlich dann durch Durchhaltevermögen oder qualitativ durch Wahrnehmungsvermögen. Bei den Gefühlen ist es durch Lebendigkeit und Vitalität in der Qualität, wenn es positiv ist, wenn es negativ ist, Überlebensinstinkt. Beim Bewusstsein sagt er, die Summe der 3 Elemente, weil Bewusstsein wird der Erde zugeordnet, Wille, Intellekt und Gefühle ja den anderen 3 Elementen, #Tetragrammaton, dann sehen wir das in dem tatsächlichen Verhalten durch das Maß oder durch den Grad an Impulsivität, an Beharrlichkeit und Vitalität oder eben auch am Korrektsein. Ja, Korrektsein könnte man positiv gesehen, wenn man die Wahrheit hinter Sachen erkennen möchte und auch erkennen kann und dementsprechend handelt. Oder wir können so ein Korinthenkacker sein. Ja, im Gesetz steht das so, also müssen wir das so machen. Gell? Ja, das ist ja dumm. Eigentlich. Aber das wäre die negative Seite, wenn man dann zu sturköpfig auf der Durchsetzung von geschriebenem Recht ist, das vermutlich nicht so intelligent wirkt. Oder auch in seiner Umsetzung nicht intelligent ist. Den letzten Punkt, den er hier erwähnt, ist eben das Ich-Bewusstsein. Und das zeigt sich dann eben positiv oder negativ in der Intensität des Fluidums, also der eigenen Energie, die in einem drin ist, mit der man dann Sachen umsetzen kann. Aber sie zeigt sich auch in der Reife des Geistes auf mentaler Ebene. Sehr viele interessante Perspektiven, die man hier erkennen kann, wenn man sich diese Zeilen durchliest. Dann kommen wir zum Astralen, zur Seele. Da zeigt sich die externe Nahrungsaufnahme in der Atmung, intern durch die astrale Substanz des materiellen Essens und Trinkens. Sprich, die Zusatzstoffe, die in Nahrungsmitteln drin sind oder auch in Getränken, die haben ja bewusste Effekte für den Körper. Und die kann man dann analog zu der astralen Seite hinzurechnen, weil diese Zusatzstoffe ja im Geist oder im Charakter, in der Seele ja auch gewisse Qualitäten fördern oder unterdrücken, je nachdem, was man zu sich nimmt. Außer man benutzt das Imprägnieren, also man zelebriert die Eucharistie, dann kann man das natürlich ein bisschen modifizieren. Also da gehe ich safe davon aus, aufgrund der Erfahrungswerte, die ich in der Hinsicht schon gemacht habe. Wir müssen hier noch ein bisschen kurz das mit der Atmung aufdröseln, weil da können wir uns jetzt auch auf die östliche Bezeichnung Prana stürzen. Die Lebenskraft, die ist ja in der Luft vorhanden. Die Lebenskraft ist überall vorhanden. Geht durch dich, geht durch mich, geht durch den Tisch, geht durch Wasser, geht durch Luft, geht durch überall. Aber wir müssen ja auch immer regelmäßig atmen. Das macht der Körper ja automatisch. Und dadurch kriegt ja der Körper auch den notwendigen Sauerstoff auf der physischen Ebene betrachtet. Und auf der astralen Ebene wird ja eben diese Lebenskraft mit eingezogen. Weil, was glaubt ihr, woher diese ganzen Atemtechniken kommen? Da geht es ja auch um eine Akkumulation gewisser Kräfte, Energien in den eigenen Körpern, also den mehreren Körpern. Und darum, wenn es eben um die Vitalkraft geht, die ja auch essentiell für magische Operationen ist auch ein bewusstes Atmen nicht verkehrt.
Der Astralkörper, der zeigt sich dann auch dementsprechend qualitativ und quantitativ, ne, weil durch das Imprägnieren von Essen, durch das bewusste Atmen, durch das Anstarren von Vitalkraft kann man natürlich ja seine Gedanken und Ideen akkumulieren, ne? Immer mehr verstärken und verstärken und verstärken. Sprich, du willst Gelassenheit, dann kümmerst du dich ja in der Zeit nur um Gelassenheit, akkumulierst das in deinem Astralkörper und durch diese Regelmäßigkeit setzt sich das ja auch an, was sich dann quantitativ in diesem Ausdruck wieder zeigt, wenn du dann einfach in Stresssituationen ganz gechillt da hockst und einfach weißt, okay, jetzt mache ich das und das und das, gehst du ruhig einfach durch die Gegend. Da wir Mental und Astral schon haben und verknüpft es ja mit dem physischen Körper, erwähnt Bardon, okay, qualitativ drückt sich halt ein gesunder Körper durch die zugeführte Nahrung und Luft aus, qualitativ in der Ausstrahlung der Lebenskraft. Also wenn du jetzt relativ jung und frisch aussiehst, ich schaue jetzt mal kurz auf den Monitor, ich sehe die Augenringe, dann kann man daran eigentlich auch festmachen, ob der Rest deines Körpers auch gesund ist. Ne? Weil Geist, Seele und Körper sind ja in einer Harmonie eigentlich, oder sollten ja in einer Harmonie sein, und das drückt sich dann eben physisch durch das Aussehen meistens aus. Und dann kommt wieder ein Rückbezug auf der Weg des wahren Adepten, und zwar, dass die rechte Seite des Menschen elektrisch ist und die linke Seite magnetisch. Soweit ich mich erinnern kann, ist es dann bei Frauen umgekehrt. Oder wenn man Linkshänder ist, ist es umgekehrt. Je nachdem. Ne? Also Anatomie ist nicht so meins. Gebe ich ganz ehrlich zu. Aber wir wissen ungefähr um die Grundprinzipien. Dann kommen wir jetzt eigentlich zum letzten Punkt, den Bardon etwas ausführlicher erklärt hatte, und zwar die Initiation. Ja, wir haben schon im Der Weg des wahren Adepten gelernt, dass wir das Essen und das Trinken imprägnieren können, dass wir mit Wasser arbeiten können, das imprägnieren können, die magnetische Eigenschaft des Wassers hernehmen können, um vielleicht auch negative Eigenschaften herauszuziehen oder ein Bad einzulassen mit positiven Qualitäten, um sie eben durch das Bad sozusagen in unseren Körper einfließen zu lassen. Dafür ist halt dann über 37 Grad, also mehr Feuerelement in dem Wasser drin, weswegen man da sagen könnte, dass man die Qualitäten da etwas effektiver reinkriegt, während unter 37 eher die magnetische Komponente drin ist, wo man Sachen rausziehen kann. Immer analog denken. Jedenfalls mit dem Wissen um diese ganzen Sachen ist dann das Endziel des Ganzen, dass wir eben Körper, Geist, Seele in Balance bringen. Der astrale Körper zeigt sich eben durch einen guten Charakter, der Körper durch einen gesunden Körper, und wenn die mentalen Elemente im Gleichgewicht sind, dann sehen wir auch einen reifen Geist. Also im Endeffekt wieder eine Wiederholung von dem, was er schon geschrieben hat. Aber man sagt ja auch, Repetitio est mater studiorum. Die Wiederholung ist die Mutter aller Studierenden. Und logischerweise, sagt Bardon auch, müssen wir hier mit den Astralkörper anfangen bei der Veredelung, dass die anderen Sachen mitziehen, weil der Astralkörper ist ja in der Mitte. Wenn wir uns das jetzt mal vorstellen, ne? Mental, Astral, Körper, der vermittelt ja zwischen Körper und Geist. Und das alles ergibt ja das gesamte Brimborium, weswegen wir immer sagen können, das eine beeinflusst das andere und umgekehrt. Im Endeffekt müssen wir 3 verschiedene Körper beherrschen. Und wer das schon mal kann, ne, der hat schon einen riesen Grundstein gelegt für seine eigene magische Zukunft, sagen wir mal so. Oder allgemein für die Zukunft als solche. Ich habe ja erwähnt, dass das, was in Der Weg des wahren Adepten steht, ja eigentlich hier auch erzählt wird. Bloß hier kriegen wir noch ein paar Zusatzinfos, wie zum Beispiel die trisensorische Imprägnationsmethode. Das heißt, wir müssen das mit unserem Blick fokussieren, was wir imprägnieren wollen. Dann ist es nicht verkehrt, wenn man das ausspricht, was man da reinhaben möchte, wie zum Beispiel, diese Speise enthält jetzt Gelassenheit. In sie fließt Gelassenheit ein, also durch die Aufnahme dieser Speise entwickelt sich in all meinen Körpern Gelassenheit. Dann, damit man seinen Geist auch ein bisschen darauf hin fokussiert, das beizubehalten. Und die dritte Komponente des Ganzen ist dann, das auch gewissermaßen zu fühlen. Wie wäre es, wenn ich jetzt gelassen wäre? Ne? Da ist man dann eher so entspannt und der Körper, der
Der ist zwar in Alarmbereitschaft, aber in keiner angespannten Alarmbereitschaft, sondern er ist einfach nur bewusst da und kann sofort reagieren, wenn was passiert. Aber trotzdem lässt man sich nicht mitnehmen. Man lässt sich nicht in Panik versetzen oder in Angstzustände durch sein Umfeld um sich rum. Ja? Wenn zum Beispiel ein Blitz neben dir einschlägt, dann klar, dein Körper kriegt einen Schock, aber du machst geistig und emotional so ein, ist okay, hat mich nicht erwischt, passt schon. Und ziehst einfach weiter durch. Und wenn du diese 3 Komponenten, die sollte man eben bei dieser Imprägnation verwenden. Zusätzlich fügt er noch hinzu die astrale Imprägnation. Das sollen wir uns auch eben noch zusätzlich vorstellen, dass Speis und Trank oder nur Speis wie ein trockener Schwamm diese Qualität in sich aufsaugt, so wie bei der Atmung. Ne? Wir können ja uns auch Ideen einatmen, dass sie in unseren Körper, in Fleisch und Blut übergehen, aber so können wir das auch mit den Speisen machen. Und während wir essen und trinken, dann sollte man sich das auch vorstellen, wie das eben in die 3 Körper übergeht. So wie auch eben der Weg des wahren Adepten schreibt er hier, kümmere dich immer nur um eine Qualität, warte bis diese Effekte, bis die Resultate sich wirklich zeigen, bis sie sich gemeistert haben, bevor du mit der nächsten Qualität anfängst. Also immer Stück für Stück und nicht alles gemeinsam, nicht alles auf einmal, weil vielleicht heben sich dann ein paar Sachen auf und dann kriegt man nicht den Effekt heraus, den man haben möchte. Aus eigener Erfahrung, das habe ich glaube ich mal in Stufe 1 oder 2 zur Badung gesagt. Ich habe dann immer eine Qualität für eine Woche durchgearbeitet, auch ein bisschen im Extremmodus. Mittlerweile mache ich das nicht im Extremmodus, sondern bin ein bisschen entspannter, was das betrifft. Aber dann kann man wirklich gute Ergebnisse erzielen. Und zum Magic of Water, ne, Magie des Wassers, wie schon erwähnt, da schreibt er aber nur, dass es korrespondierend zur Eucharistie ist. Also zum bewussten Essen. Das waren die Worte, bevor es eigentlich ans Eingemachte in dem Buch geht. Und dann sage ich fürs Erste wieder viel Spaß beim Durchdenken des Ganzen. Viel Spaß beim Überlegen, wie man vielleicht verschiedenste Sachen machen könnte, um sich da effektiv zu verbessern. Und in der nächsten Folge fangen wir dann schon mit den ersten positiven Qualitäten des Feuerelements an. Weil aufgebaut ist es erst nach den positiven Eigenschaften, ne? Feuer, Luft, Wasser, Erde, und dann kommen die negativen Eigenschaften. Und in dieser Reihenfolge belassen wir es auch dabei. Auf jeden Fall freue ich mich schon für euch, mich mit diesen Sachen auseinanderzusetzen und ein bisschen darüber berichten zu können. In dem Sinne, macht es gut, bis zum nächsten Mal und tschüss.